This is a good time to use the Welrod. Benutze die Welrod, Oh. um Feinde. Das ist wieder einer. Ja. Erledige, komm. Warte, Welrod ist doch. Zwei. Da Nein, ist der nein. zwei. Das ist Silence. Ah nein, es ist drei. Okay. Ja. Der Silencer. Da ist der drei. Ja, kein Problem. Aha! Der ist zu lang gehabt, sorry. Das ist geil, ey. Ja, herzlich willkommen zu Sniper Elite 3. Ich bin der Vega. Was, jetzt nimmst du auf? Ja, What nicht! the fuck? Ich hab gedacht, machen wir mal das Intro. Wir brauchen Schützen in der Mauer. Nein, das sieht nicht so, es sieht nicht so aus, als wäre es Mission. Jetzt bin ich aufgestanden. Jetzt bin ich drinnen. Ja, ich auch. In dem Fall, alle zusammen, grüezi, grüß Gott, hallo, hallo. Hallo! Ich bin der Vega von greengames.ch. Und der Rocker. Und der Rocca, genau. Scheiße, bewegt sich das alles schon. Ja, voll, sag nicht, ich muss jetzt auch meine Haus anders einstellen. Okay, Sensitivity Okay, X. wir sind jetzt da einfach reingekumpelt. Ja, genau, also Wir haben Sniper Elite gesagt, 3. komm, testen wir einmal. Genau, wir haben wollen wissen, also es hat geheißen, es gibt eine Koop-Kampagne. Wir sind uns aber nicht sicher, ob man nur einzelne Missionen kann spielen oder ob man tatsächlich kann, ja, halt die Koop-Kampagne komplett durchspielen. Wir sind jetzt ein bisschen verwirrt und werden jetzt einfach mal schauen, was passiert, wie es aussieht. Ist das einer von uns? Ah ja, der ist von uns. Fuck, man. Okay, der ist immer recht schnell, die Maus, gell? Ja. Aber ich glaube, ich muss mich einfach ein bisschen dran gewöhnen. Wie tut man sich wieder ducken? Weiss ich auch nicht. Control? Nein, Control ist zoomen. What the fuck? Was ist das für ein Scheiß? Jetzt! Kill! Oh, Oh, ruhiger rüber. zu zielen. Ich kann mich nicht bewegen. Anne! Woo! Ah, das ist jetzt gesehen, Bullet ich Cam. Siehst du die? Ah, ich Idiot. Schon klar kann ich nicht schreiben, weil ich im Chat bin. Laufen. Aha. Ich seh's. Wir können irgendwie wieder decken. Warte Ducken. mal. C. Ey, es geht gerade voll ab. Ich kann sie genau gar nicht. Ich kann nicht mehr aufstehen. Mal mit C. Und Oh. shit. Also einer ist wieder da. Fist. Ja. Ja, da hast du das Knie getroffen. Aber ist auch gut. Aber kann man, weißt du, hinter der Mauer decken ist doch mit Kuh gegangen. Ja. Aha. Warte. Deckung. Weißt du, wir laufen mal CD-Tutorial-Dings, dann sehen wir, was passiert. Okay. Es ist nicht für das, dass wir. Oh, Ich ist hab der vorher das schlechte ist nein. Frames, ey. Nein, wir, ja, ist ein Oh, bisschen über dort, 30. ist das unser, oder? Das ist einer von uns. Also Toggle, Tab, Ups. Search for more Spotters. Aha, okay, irgendwo sind Spotters. Ich gehe mal irgendwo an einen Platz an. Ich etwas Ich komme dir gesehen. einfach nachher. Ja. Ich sehe gar niemanden. Eigentlich ist es ein schlechter Spot. Suche nach. Ja, wir müssen halt irgendwelche Sniper oder so suchen. Artilleriespotter, genau. Nein, es geht gerade ab, ey. Ich sag nicht. Oh, dort oben ist einer auf dem Hügel. Ja, ich sehe gerade den Schuss. Ja, voll, eigentlich können wir schießen und. Oh shit, das war tief gewesen, aber schön getroffen. Wow. So, das ist noch Artillerie. Ah, jetzt haben wir noch mehr. Bei mir ist alles so Wieder gut. Remaining Spotter. Also irgendwo ist noch einer. Ist es der dort oben beim Lastwagen? Wer schießt da? Ein Lastwagen. Ah, dort ist er. Oh, das ist gefährlich. Verdeckung. Siehst du nicht? Ja, Ich weiss nicht, kann ob wir ich auf einen Lastwagen. Können wir auf einen Lastwagen schießen? Ich glaube nicht, oder? Nein. Ich kann nicht die Deckung, verdammt. Also B. Binocular. Ah, du kannst Ah, die Tag Finger- Enemy. Ja. Dort ist er. Ich sehe ihn nicht. Hat er sich versteckt? Ah, Ah, wow. Wow. Was müssen wir? Tag Environment oder was? Du musst mit B und noch. Warte. Ah, ich has schnell geschaut, ich hab gar nicht gelesen. Warte, du kannst irgendwie. Feind markieren. Warte, ich sehe. Ne? Jetzt habe ich einen markiert. Ja, aber wie zerstöre ich jetzt den Scheiß? Also, warte mal. B, Destroy. Ah, wir müssen den Dings, den Panzer Tag Environment. Hä? Was? Was ist jetzt das markiert? Ja, irgendwie, dass wir den Ding so da angreifen. Kann man irgendwie auf die Box schießen? Ich will eigentlich auf den Tank, aber ich treffe ihn nicht. Mit E kannst du Lunge. Ja, ist down. Ah, nice. Ich habe den Tank gar nicht gesehen. Gut, Ich schon, sehr aber schön. ich habe ihn nicht getroffen. Okay, Easy. okay. Es ist gerade ein bisschen abgegangen. Schon noch, ja. Wir checken einfach genau gar nicht. Ja, aber null. Und ich höre fast nicht. Ah, mir ist recht leise jetzt. Ui. Das ist geil so, ey. Ja, es ist jetzt halt einfach So, Singleplayer bin und ich sie haben einfach nebendran nur einen Coop-Typ angesetzt. Oh, es gibt so ein Verwende Menü. Q. Ah, das ist neu. Was ist das? Ja. S. Nein, aber dann mach ich das lieber auf Tab. Ja, finde ich, ja. Ja, wobei. Weil Ah, ich ja, erinnere stimmt, mich, auf der dass Deckung, ja, das Ding ist Deckung geschissen. ist. Nein, weißt du was, ich bleib im Fall dabei. Ist jetzt egal. Man kann sich gar nicht in der Decke verstecken. Ja, aber sehen wir dann, vielleicht gibt es eine Möglichkeit. Nope, also ich sehe nicht. Gehen, Sprinten, Haltung, C. Ach, C. Ja, Pion, Leertaste aufheben, nachher. Ah, jetzt müssen wir so einen Berg rauf. Ja, kommen wir an, scheiß drauf. Ja. Geht schon. Also, ich glaube, wir können da rauf. Space. Leertaste, ja. Okay. Ja, ein bisschen die Augen offen haben, würde ich sagen. Ist das unten links 80 ppm jetzt bei mir Herzfrequenz? Ja, das ist ja. Genau. M für Karte. Ah ja, was machen wir da? Zum Stern jetzt. Zerstören. Finde den Weg. Ja, Im das. Gebirge. Aha, ja, das ist easy, wenn wir einfach da hinten durch da unten durch auf. Okay. Aber irgendwie ist es verdammt geil, so die Umgebung. Ja, voll. Ja, es ist voll Afrika halt. Zweiter Weltkrieg, Afrika. Approach my crouch. Aber ich habe von der Geschichte keine Ahnung im Fall. Ja, Oh, du ich läufst. Ja, okay, das. Ah, wir sind schon da. Ja. Oh, Oh, das ist ein sind Gegner. Feinde! Warte, ich nehme. Nein, du nimmst. Okay, ich nehme den nächsten. Okay. Scheiße, Mann. The fuck? Die ist nicht einfach da. Du. Oh ja. Gleich Geht untersuchen. das so, ey. Z. Ja, das ist eine komische Steuerung, Mann. Destroy the Nebelwerfers. Wo sind die Nebelwerfers? Ich glaube, wir müssen weiter, oder? Ja, vielleicht. Ja, gehen wir mal weiter. Ja, ich glaube schon. This is a good time to use the well rod. Benutze die Wellenrad Oh. um Feinde. Oh, das ist wieder einer. Ja. Erledige ich, komm. Warte, Wellenrad ist doch. Zwei. Jetzt- Taste Nein. zwei. Das ist Silence. Ah, nein, es drei. Okay. Ja. Der Silencer. Taste 3. Ja, kein Problem. Aha! Der ist zu lang gehabt, sorry. Ja, ich kann ihn so umknocken. Aber der hat sicher noch einen. Ja, der hat Oh, noch einen. du, da hat's Oh, mehrere. der ist mehrere. Du aufpassen, ich tu den, diesen schnell Du der umknocken. erste zuerst. Aha. Ja, du tust aufpassen, falls die anderen reagieren, Aha, weißt ja. Ja, schau, bis der Nebel wäre oder so. Das geht auch. Ich tue den, der ladet. So. Ja, erledigt. Ich habe zwar eigentlich auf dein Kommando gewartet, aber so geht's auch. Z, Z, was für ein Scheiß. Ich untersuchen. Ja, kann ich echt die, die du schon hast, auch nochmal? Ja. Ah, nein. Nein. Also, ich kann die, den habe ich gar nicht. Ah, den hast du gar nicht. Aber wenn du eines gemacht hast, jemand, dann geht's nicht mehr. Doch, ja schon. Schon. Ja, nicht. F Dynamit ablegen, F halten, F schön. Ah, okay. Kein Plan. Supplies, nicht für das. Okay. Ja, Yes. das heisst, wir können Zeug in die Luft Weiter, oder? sprengen. Was haben wir für ein Objective jetzt? Ah, Destroy Nebelwerfer, eben genau. Ah ja. Also, Jetzt musst du halt jetzt muss Dynamit ich- an tun. Wo ist sie? Sehen wir eigentlich gleich aus? Ich glaube schon. Wo ist die verdammte Mine? Habe ich gar keine. Ich habe eine mit F. Aha. Oh, Scheiße! Der hat sich gerade gerührt. Aufpassen! Nein, das sind Granaten. Ja, wie du Nicht die Granaten, wir müssen das Ding, das Dynamit. Ah ja, stimmt, ich muss ja mit Q. Ja, ich habe aber keine. Da, ich habe Dynamit. Ah, okay. So, F Dynamit ablegen, F halten, um zu werfen. Ja, du hast ablegt, musst du dort Ja. hin. Bin dran. Gut, So, und jetzt? Jetzt gehst du weg. Aus dem Und nachher? Muss ich drauf schießen? Ich glaube, ja. Ist es das dort? Ja, voll. Oh, ist ein bisschen Ja. ja gewesen. Also ich glaube, das mit der Decke geht nicht mehr. Ja, das sehen wir dann. Vielleicht ist das wirklich nur eine Option. Ey. Okay, gehen wir weiter. Ja gut. Ah, es sind vier, wir haben vier so einen Nebelwerfer ausschalten. Also das sind... Oh, wow. Das sind 100 Pro Missionen, weil wäre es so zum Fighten, wäre es wie eine Art Welle, weißt du? Ja, das schon. Also ich weiß einfach nicht, ob es quasi wirklich Kampagne spielst oder ob du nur so gewisse Missionen kannst spielen, weißt Ja, dann müssen wir jetzt eins, zweimal machen. du? Ja. Okay. Interessant. Alright. Ah, warte schnell. Oh, weiss. Ei. Da hinten ist, glaub ich, Die Weißen im Fall sind einer. Feinde in dem Fall. Ich glaube ja, außer du selber. Weil da müsste im Fall jetzt. Ah, dort hinten läuft einer. Aber ah, da ist einer im Zelt drin, darum. Ja. Aber der könnte uns sehen jetzt. Also, Also, das ist voll geschissen, der wenn du das andere. siehst. Wenn er wäre. Darum müssen wir zusammen arbeiten, weißt du? Weißt du, also irgendwie bin ich jetzt gleich in Deckung. Fuck. Hä? Ich rechts Glück gemacht. Gell, du bist jetzt in der Deckung. Nein, ich bin einfach. Hä? Mal Ja, mal. voll. Ja. Ich weiß nicht genau, wie es Der funktioniert. tut es vielleicht automatisch. Ja. Okay, der im Zelt kannst du jetzt killen. Nein, das Problem ist, ich muss ins Zelt rein. Das ist Scheiße. Aber er schaut nicht raus. Ja, das nicht. Ich Nein, mach schnell. ja, easy. Ja, warte, kommt Aber einer, so. kommt einer von der anderen Seite. So gut, er ist erledigt. Oder der andere ist es nicht gesehen. Okay. Schnell durchsuchen. Ah, da unten. Oh, shit, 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 shit. Was? Ja, ich bin schon weiter. Du hast aber den einen gar nicht gesehen. Der eine Hast du Typ. nicht gekillt? Ja. Ah, du nimmst nicht. Du tust nicht durch Credits Ich tue nicht. Nein, ich tue einfach da Boden, weil da unten sehen sie uns eben sonst. Da unten sind 1, 2, 3 Leute. Oh, der schaut, er kommt zurück. Er kommt zurück. Wir sind einfach zu viele Leute da, irgendwie, zu zweit. Soll ich da aussen rum? Ist da hinten noch irgendwo jemand? Ich habe keinen gesehen. Also die anderen sind ja dann nur Artillerie, also die sehen uns nicht. Also ich gehe da mal. Ah, da ist keine Mission. Ah, jetzt Gehen wir da check ich's. rundum. Warte, ich hol ihn, ich hol ihn, ich hol ihn. Warte, warte, warte. Schon gut, ich kann ihn holen. Stress Aha. niemand. Ich kann ihn auch holen. Oh Mann! Also machen wir die zwei, gerade mit Sniper. Ah, Wäre warte. lustig. Was, mit dem Sniper bist? Ja. Gerade so von der Nähe. Oh, zum Glück habe ich noch Boah, geschossen. das ist mega böse. Oh, was ist da? Or eliminate the crew. Ah, weißt du was, wir müssen jetzt gar nicht in die Luft jagen, es langt. Was ist da? Aha. Ja, Sehen okay, jetzt jetzt grad. logisch. Ja, aber das ist echt mega geschissen, also da kann es ja wieder gebraucht werden, aber ja, egal. Ja, wir können es ja trotzdem mit Luft jagen. Ja, voll. Hast du Dings? Warte mal. Nein, keine mehr. Ah. Oh, da hinten, Achtung, da ist irgendetwas. Das Ausrufezeichen. Aber das ist Aha. ja noch gekommen. Das habe ich gemeint. Da ist Dynamit. All clear. Ja, jetzt habe ich es genommen. Ich habe es genommen. Nein, jetzt habe ich es. Nein! Oh Mann, da, R, Dynamit aufnehmen. Ah. Ah nein, ich kann es Ja, nachladen. hat der echt etwas? Was? Da, Dynamit, dann jetzt da. Ah, ist das vielleicht der, der mit Dynamit im Hosensack geht? Darum ist er markiert oder Also so. ich tue es jetzt in die Luft jagen, pass auf. Ja. Wo ist es, wo ist es, wo ist es, wo ist es? Ups, ich bin am Verblüten. Oh, hoppla, hä? Kannst du mir jetzt helfen, oder? Ja. Ah, easy. Das ist geil, Die, ey. die ist, wenn Morse-Signal haben. So ein Scheiß. Okay, Ich aber check's nicht, wieso es der rot Da, ist. ja, also das Zeichen ist immer noch da. Ausrufezeichen ist. Genau da, wo ich jetzt stehe. Egal, komm, gehen wir weiter. Sie sagen es dann schon, wenn es nicht gut ist. Oh, shit, da sehen wir einen. Nein, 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 nein. Also, hinten oben ist der nächste. Ja. Sehen wir da eigentlich etwas auf der Map? Also, das sind Keine. ja, du siehst einfach die zwei Sterne, wo die anderen Teams sind. Oh shit. Gehen wir zuerst rechts oder links? Ich glaube, wir gehen zuerst einfach rechts da hinten rum. Okay, mir ist gleich. Ja, weil wenn wir nämlich da jetzt über die Straße laufen oder über den Weg laufen, dann sehen sie uns von der rechten Seite. Nämlich. Ah, jetzt weiß ich, was du meinst. Hm, wo ist jetzt? Ah, dort ist Ich sehe ihn noch nicht. Ah ja, Da. Das sind mehrere. Er. Ja, den kannst du holen, ohne Stress. Ja. Aber die anderen sind. Oh, zwei, stopp, stopp! Ja, ich weiß, ich habe nicht aber gesehen. Ah, gut. Ich habe Darum warte ich falsch jetzt noch gemeint. schnell. Also ich sehe einen. Der Der kehrt sich andere um. dreht um. Ja, sobald Oh, er drückt. Es sind nur die Oh, zwei, er oder? sieht mich, er sieht mich! Oh, ich kann nicht schießen. Nein, scheiße. Er ist tot. Nein, treffe ich jetzt? Es ist, weißt du, scheiß Sicht. Ja. Ja, jetzt ist richtig. Ja, jetzt ist es auch falsch. Und dann, ich nehme einen Sniper, ey. Einer down. Ah, da, ich weiß nicht schon. Und hast du verwünscht? Bin ich das gewesen? Ja, du, ich, keine Ahnung. Okay. Oh, kommt mit. Wow! Erwischt! Das bin aber ich gewesen. Ich habe von der Seite geschossen, das ist, glaube ich. Ich habe von vorne. Oder du in dem Fall. Ja. Ah, weißt du, was ist das? Nein, Kommt. ja, sie nicht. Oh, der nicht. Ah, warte mal. Ist noch da, ist noch oben. Okay, ausgeschaltet. Aber was soll die Fragezeichen, verdammt? Die Ausrufezeichen. Ja, dass wir dort entdeckt worden sind, glaube ich. Oh, warte, da hier zeigt es an. Ja, das ist dort sind wir entdeckt worden. Also das heisst, Aha. siehst du, ah, jetzt sehe ich sehe sogar den Dings, mein letzter Aufenthaltsort. Weil wenn sie uns suchen, dann gehen sie zuerst dort schauen, Check oder? Jetzt, ja. Ja. Kannst du Dynamit hier aufnehmen? Sonst- Ah, ich habe es schon gemacht. Ah, ist egal. All clear. Okay. Macht Spaß. Ja, das ist noch lustig. Ah, das ist ein Aussichtspunkt. Da unten, was haben wir denn? Das Türmli. Ich gehe da schnell rauf schauen. Sehen wir noch etwas von uns? Aber wir müssen ja zum Stern, oder? Ja, das ist noch der letzte Stern, den wir jetzt noch haben. Ah, okay. Ah, oh Mann. Weil es sind einfach vier gewesen. So. Okay. Let's Ah, go. jetzt Ah, scheiße Fliegen. Dann können wir da hinten durch. Ja, ein Munition. Oh, ich habe gerade gesehen, ich muss nachladen. Das ist gut, das ist auch gut. Hure geil, weißt du, wenn so viel Weg hast. Da ist er. Ja, sie kommen. Das sind drei. Nur drei. Okay, jetzt probieren wir es mal ein bisschen schlau zu machen. Granaten rühren? Kannst du nicht dort so ein Fass explodieren lassen? Oder sehe ich das falsch? Nein, ich sehe es falsch. Ja, bravo. Nein! Wow. Scheiße! Ja, ich bin down. Weißt du was, ich habe den Ah, Dings nein, ich bin zerstört. Ich habe den Nebelwerfer zerstört. Ernsthaft jetzt? So ein Scheiß, ja. Und die Typen? I might Ja, as well nicht. check the ridge. Keiner? Nein, Ah, sie es sind ist noch nur da. einer. Ja, Was für ein Scheiß, ey. warte, sieht man. Ja, aber ich habe die Option gar nicht gehabt. Ich habe gar keine Option gehabt. Ah, warte, ich muss Er steht. Ja. Okay. Ich habe gar keine. Warte, ich muss nochmal eine Granate schmeißen. Ich habe gar keine Option gehabt, weißt du, so eine Bogen, so eine Wurfrichtung. Aha, ja, das habe ich aber auch nicht gehabt vorher. Wo ich F gedrückt habe, hat es gerade gerührt. Drauf. Ah, jetzt kommt sie, okay. Komisch. Musst du Also, gedrückt behalten vielleicht. ja, habe ich, aber es irgendwie nicht. Ah, Also wenn du kurz drückst, dann macht es Quick Throw, das ist ja so, ja. ah, okay. Okay. Ja, dann. Ja, dann. Können wir- Habe ich dich schnell. quasi eigentlich umgebracht, aber. Nein, hast du mich nicht. Ah, okay. Ich habe nur gedacht. Schräg. Hoppa. Ja. Okay, aber es macht irgendwie noch Spaß, muss ich Ja, auch es sagen. ist echt geil. Witzig. Es ist Obwohl eigentlich es irgendwie voll voll chaotisch unnötig, ist. dass wir das Zweite sind, aber wir Ja, können das es ist eh wenigstens. die erste Mission nur, weißt du? Ja. Gut, das stimmt. Aber ich weiß, ich frage mich, ob wirklich das Game nur so. Oh, da müssen wir noch gucken. Weißt du, ob wirklich das Game auf einen Zwei-Spieler ausgelegt ist oder ob es einfach nur quasi zwei Leute, aber es ist echt Singleplayer-Mission. Das ist so. Ui. Gib alles! Oh, ja, jetzt geht es gerade richtig das Beste ab. Ey. Ja. Ah! Das war nur ein Intro-Game gewesen. Ja, mehr oder weniger. Okay. Also wenn jetzt wirklich nur Zwischensequenzen kommen mit Geschichte, wäre das übel geil. Ja, das wäre noch witzig. Das wäre echt geil. Ja. Gazala. Galopp. Okay, Belagerung von Tobruk. Local Private, wie viele Punkte hast Wenn wir jetzt, das ist noch aufladen, also auf. Du? Ah, bei mir auch. Marksman 340. Bonus. Ich bin. Ah shit, 335. Yes! Scheiße. Nein, Acht wir. Feinde durch Stealth-Abschuss getötet. Ja, hast du auch nicht, oder? Oder schon? Ah, X, ja, nein. Ja. Nein. Kills habe ich 10 gemacht. Feinde markiert 1, Standortwechsel 2. What the hell? Standortwechsel. Ah, das ist, wenn entdeckt worden bist und dann. Aha. Ja, We lost Tobruk, wahrscheinlich. But my work had Easy, drawn machen the wir mal attention of weiter. British naval Voll. intelligence. They've been following one of Hitler's proteges sent to Africa, a ruthless advocate of nerve agents in the last war, General Franz Vahlen. Their informant, close to Vahlen, has gone dark, so they want me to investigate. My first port of call is the Gabaran Oasis, an Axis transport hub. Scout teams and commanders pass through here, along with intel. I have the cover of darkness on my side. There's a few officers in the area, so that's where I'll start my search. I can see plenty of elevation around the lake. Perfect to set up my rifle. If Vahlen's been here, there'll be a trail, and I'll find it. Geil, Mann! Ja, Das ist voll. echt Mission, ey. Ja. Voll fett. Das Das ist lustig. echt geil, ey. Oh, also mir hat es gefallen. Also so bin ich voll dabei. Ja, ich Ohne hätte jetzt Scheiß. irgendwie, ich hätte einfach so befürchtet, es ist einfach so kurze Mission oder so, aber es ist eigentlich wirklich offenbar die Kampagne. Wir Ich müssen mal hoffe die es. Singleplayer-Kampagne durchspielen, um zu schauen, ob es etwas anderes ist oder ob es ähnlich ist oder so. Aber, ja. Ja, Macht mal, echt Spass, macht ey. Spass. Ziehen wir Weil, das doch es weiter. Ja, 100 Pro. Ja. Also, 100 Pro. Ja, voll. Ja, und ist sonst, geil, wenn es ey. jetzt halt gleich ein bisschen abgekürzt ist, es ist ja trotzdem lustig, da kann man gleich eine Art Kampagne machen miteinander und so. Voll, Das finde ich voll, sehr perfekt. voll. Also schlimm würde ich das nicht finden. Ah, ja, das ist voll Ja, in dem Fall. Ja, voll. Merci fürs Zuschauen. Bis zum nächsten Mal. Schön. Schöne!